Heute baue ich das Wasserflugzeug von Klein-Lego. So sieht's aus. Das obere Flugzeug, das auf dem Wasser landen kann und Wasser aufnehmen. Ein ausstabilisiertes und gebautes Wasserflugzeug mit Licht. 2 grüne Lichter, Papst. Das sind 2 grüne Lichter. Guck doch mal. 2 grüne Lichter. Und ein rotes. Auch 2 rote. Komisch. Manchmal sind Reserve dabei. Ja. Aber von den Orangen braucht man 2, Papst. Von den Orangen braucht man 2. Siehst du? 2. Von den Orangen braucht man beide. Aber hier liegt es 2 Orangen rum. Oh. Doch, das hat noch ein Licht von Orangen als Reserve. Guck doch mal. 1. Cool. Sehr cool. Dem schrägen Stein. Das wäre so. Wenn du mal genau guckst, werden die genau im hinteren Stückchen verbunden. Ja, und noch 1. Genau. Noch 1, aber das andere ist schwer zu finden. Aber ich habe für mich kein Problem. So. Hopp. Und dann kommt Setze ich 2 neue Veränderungen. So. Vergleich mal. So sieht das aus. Hast du gut gemacht. Kommt da auch welche dran? Schau mal, so sieht das fertige Teil aus und es wird dann hier drauf gebaut. Eins auf die rechte und eins auf die linke Seite. Eins so rum, Ja, genau. Ja, eins auf die an. gut. Und das andere musst du auch noch vorbereiten. Mensch, großartig gemacht. Oh, Passt genau rein. Vergleich's mal. Ist das richtig so? Ja, ist so, ne? ja. Und jetzt kommt da oben drauf, schau mal, das Verbindungsstück. So dieses flache orange Teil mit diesen 2x4. 2 mal 4. Gut, das wird der Rumpf. Und wir den Propeller jetzt mal ansetzen. Willst du den jetzt schon dran bauen? Kannst du machen. Ja. Und wo ist der ja da? Und das kommt so dran, Genau. Ja, damit die Spitzenseite am Flugzeug dran liegt. sehr gut. Guck mal, und da kommen jetzt noch mehr Sachen. Siehst du das? Und zwar Ja, die Lampen. aber zuerst kommt dieses Teil da so dran. Ja. Wo ist das zweite? Ah, da. Dann kommen die Lichter dran. Ich sage auch Positionslampen. Willst du orange machen oder willst du machen grün? Grün-rot, wie es angedacht ist. Rot. Grün ist Steuerbord, das kommt rechts, genau. Backbord links ist rot. Das können wir jetzt da dran machen. Musst du mal umblättern? Warte mal, schau mal. Bauabschnitt, der ist fertig. Kannst du nochmal vergleichen, das war gut. Ganz gut gemacht, muss ich sagen. Und dann setzt es mal um. Da drauf. Genau, so sieht es doch aus. Genau, so sieht es aus. Ne? Schau mal, das ist genau das, wie es ist. Das hast du gut gemacht. Ah, so.
Ja, jetzt vergleich's mal, ob das genau, jetzt stimmt das nämlich genau. Siehst du? Ja, Das ist doch schon ein fertiger Rumpf. genau. Und wenn du jetzt mal guckst, diese Teile kennst du schon, diese Zackenteile. Ja. Die verbinden jetzt die Flügel. So. Ich glaube schon. Weil es so ist. 3 Stufen. Dann ist es nicht das Richtige. Da müssen 2 Stufen nehmen. Ja. Hier ist das richtige Teil. Genau. Aber es ist alles nicht richtig gerade anbefestigt. Aber wir brauchen ja keinen Propeller mehr. Oder? Und da, hier kommt er schon dran, guck. Hier haben wir jetzt noch die Flügel nochmal vergrößert, siehst du? Schau, da kommen jetzt nochmal diese weißen Teile dazu. Da so. Ja, guck mal genau, wie es aufgebaut ist. Wenn du es mal genau vergleichst, siehst du, dass es so richtig ist. Hast du es gut verpresst mit dem Rest der Flügels? Außen, die Außenflügel. Gut, andere Seite. Sehr gut. So. Ich brauche einmal die Scheibe. Ja, es sind 2 geteilt. Genau. Ja, weil das da kommt ja noch dran. Und dann kommt noch was, nämlich obendrauf nochmal das orangefarbene Viererstück. Wo ist es? Da. Und genau, und dann sehe ich noch was, und zwar hier, guck mal, da ist noch ein kleines orangefarbenes Zweierstückchen. Das verbindet den orangefarbenen Zweier mit 2 Nuppeln obendrauf. Genau da. Kommen dann beide da drauf. Schau dir mal die Bauanleitung an. Auf ein. Ja, jetzt werden die Kufen gebaut. Zuerst brauche ich das und das. Genau, So, das. genau. Und das wird drauf gebaut. So. Genau. Das musst du natürlich 2-mal machen, für die andere Kufe auch noch machen. Die Teile da so dran. Dann nochmal dies. Natürlich. 3 Stufen. Dann kommt es da Ja, genau. diese Teile Stimmt. aufgesteckt. Oh, stimmt, das ist ja unsere Linie. Ach, so geht das, ja. Das. Jetzt kann es da montiert werden. Ich muss noch die Veränderung ein bisschen machen. Auf dem Dach baue ich nämlich noch hier so ein Licht dran. Das Wasserflugzeug ist fertig.